Hey Leute und herzlich willkommen zu einer neuen Folge Raft. Wir haben ja in der letzten Folge den Hai. Hä? Ich dachte, wir hätten dich gekillt. Der Hai ist am Leben. Ich will sagen, jetzt ist eine große Insel. Segel. Die Segel werden aufgemacht und wir gehen zu dieser Insel. Und wir haben wieder Hunger und Durst. Langsam nervt es, dass ich immer nicht Platz genug habe für mein Essen. Hä? Hat der Typ angegriffen? Okay. Ich weiß es nicht, aber ist auch eigentlich gerade mir egal. Ich will zu der Insel. So. Guck ich kurz mal, was ich mit dem Haikopf machen kann. Ah, hier unten kann ich... Hä? Mama, ich habe jetzt einen Haikopf angezogen. Ah! Oh mein Gott. Wir haben den Haikopf auf dem Kopf. Okay. Aber ja, das, vielleicht ist der dann nicht mehr so böse zu uns da, der Hai. Ich meine, sehen wir wieder. Ja. Ja, gleich sind wir da. Oh, das ist ja cool, dass wir den ansehen können. Jetzt sehen wir mal, es ist schon ein Angriff. Keine Ahnung. Wir sind halt. Ey, Junge, wie man da reinguckt, ey. Haben die Möwen uns alles geklaut? Ne, haben sie nicht. Ja, schön. Wir können eigentlich mal Haifleisch. Ja, also es sieht aus wie ein Bumerang. Das ist wohl. Greift ihr schon wieder an. Ey, einfach mal Haikopf. Das ist ja witzig. Ja, genau. Und ich hole Materialien von der Insel. Planken. Und jetzt... Ja, das wird die ganze Zeit. Alter, ist es stürmisch gerade. Warum? Warum war das gerade eben so? Ist gerade hier richtig auseinander. Da am besten legen wir an. Nee, nicht so. Öffnen. Da werden wir anlegen. Alter, ist das eine große Insel. Ist mein Essen wieder gebraten? Ja. Esse ich das kurz mal und mach das drauf. Und die sind hoffentlich auch bald fertig. Wir haben wieder Kokosnuss. Aha, war hier nicht? Nee. Wo haben wir Kokosnuss reingemacht? Nirgendwo, okay. Ich könnte schwören, dass wir irgendwo Kokosnuss drauf haben. So, ein bisschen. Dann können wir hier anlegen irgendwie. Weil ich bräuchte ja jetzt eigentlich zum Anlegen einen Wurfanker. Den ich mir auch einfach machen kann. Ich mache mir den einfach. Ja, da haben wir schon mal einen Anker. Das ist ja schon mal Fortschritt. Wo ist der Anker jetzt? Ja! Alter, cool! Stelle ich hier meinen Anker hin, schmeißen runter, mach das hier ein und dann haben wir fest. Oh. Ich hoffe, der hält auch. Aber gehen wir einfach mal davon aus, dass er hält.
Und erkunden erstmal die Insel hier. Da ist ein Baum. Kann ich den abbauen? So einen dicken. Nee, kann ich nicht. Okay. Da ist was. Das war ein Reh oder ein Hirsch. Hier unten liegt auch was. Huh? Ich kann es abbauen. Baue ich ab. Schrott. Okay. Dann gehen wir erstmal dahin. Ja, moin Reh. Hier ist auch was. Ah! Hau ab! Du blödes Vieh! Hä? Was habe ich dir getan? Hä? Die Insel ist schlimm! Dann sind wir alle hier zufrieden. Das ist gefährlich. Aber richtig. Weg hier, weg hier, weg, weg, weg. Hier gehe ich nie wieder hin. Vergiss es. Vergiss es. Ich gehe hier nicht mehr hin. Oh mein Gott, der ist hinter mir! Aua! Ich bin fast tot! Alter. Wir sind gerade so richtig fertig gemacht worden von denen. Alter. Willst du auch noch Ärger hier mit mir? Der ist ja krass da oben. Dieser Vogel da hat mich angegriffen. Und das Wildschwein. Liegt es daran, weil ich diesen Mast, den Haikopf auf hab? Denkt ihr, ich bin Beute dann? Aber ich möchte ja eigentlich... Möchte ich ja diese Insel erkunden. Paddel kann ich machen. Willst du schon wieder angreifen, Hai? Keine Ahnung, aber... Erstmal müssen wir uns versorgen. Das war ja hier gerade komplett fertig gemacht worden von dem. Ja, nicht roh essen sollst du die. Ja, Möwen hier, die tun uns zum Glück nichts. Ja. Weg. Der geht ja straight up bei uns hin. Wollt ihr schon wieder hier mein... Wehe, wenn ihr da wieder Möwen hier angreifen. Das ist eine Ziege. Ich will wenigstens das abbauen. Verstanden? So, bauen wir das erstmal ab. Kriegen wir auch ein paar Sachen. Wer, du kommst jetzt hier? Hau ab. Genau. Bin hier der Boss. Dann haben wir wieder wahrscheinlich ein paar Mangos. Ja. Oh, richtig viele Mangos. Und Palmenblätter. Das baue ich noch ab und dann können wir meinetwegen weiter. Weil es kann ja irgendwie nicht sein, dass wir hier die ganze Zeit von dem angegriffen werden. Genau von dir. Würde mich wirklich mal interessieren würde, was da hinten war.
Es war irgendwie so ein kleines Häuschen. Ja. Ich glaube, dafür sind wir noch nicht bereit. Würde ich sagen, Anker wieder hoch. Wo ist er hin? Hier, Anker. Hä? Ah! Du Mist! Hör auf mir damit! Hör auf, das kaputt zu machen. Ja, genau. Hau ab. 18 Planken. Hä, ich kann den nur entfernen, aber nicht aufheben. Oder wenn ich entfernen drücke, vielleicht kommt der ja dann da hoch. Nee. Jetzt habe ich den einfach nur komplett abgerissen. Ja, aber das verstehe ich jetzt hier nicht. Warum geht denn... Kann ich den nur einmal benutzen? Und der kriegt hier schon wieder Durst. Kann ich nur einmal benutzen? Das ist aber blöd. Ich denke die ganze Zeit, dass der hier irgendwo angreift, der Hai. Ich werde jetzt erstmal meinen kaputten hier wieder reparieren. Ja, ich möchte es reparieren, Mister. Ah! Geht. Haben repariert. Haben wir sonst noch irgendwelche kaputten? Nee, glaube ich nicht. Aber wir gehen jetzt mal in die Richtung wieder zurück zu den Materialien, würde ich sagen. Damit wir wieder in der... Da, wo die Materialien lang schwimmen. Das Brat. Ist schon wieder an? Nee. Hey, und es hört sich die ganze Zeit an, als würde der die ganze Zeit... Ach, ihr weiters! Okay, dann haben wir euch schon mal weg. Dann geht jetzt schlafen. Er wird auch wahrscheinlich halb verhungert sein, ja. Ja, also das Trinken. Das Essen. Ernten. Nachpflanzen. Drauf machen. Läuft bisher ganz gut. Da sind irgendwelche Pflanzen. Das Vieh. Dem sind wir noch nicht gewachsen. Noch nicht. Aber bald. So. Machen wir kurz mal öffnen. Was haben wir hier drin? Es gibt bestimmt viel hier, das Essen. Ich kann ja ein paar Mangos essen. Greifst du an, dann geht's. Aber Mangos geben beides bei Trinken und Essen. Das ist ja cool. Dann mache ich mir wieder hier sowas hin. Bis dahin. Ich würde sagen, da wo er noch irgendwie was abbeißen kann, damit wo unsere Sachen dann weggehen. Hier ja, wenn er hier reingebissen hätte, dann hätten wir das Sachen gemacht. Kann ich eigentlich Mangos braten? Ey, das wäre lustig. Nee, geht nicht. Und wir gehen weiter. Wir sind in der Strömung, wo Materialien sind. Ja, sind wir. Ja, sehr gut. Hol ich mir kurz das Fass da vorne. Wir müssen, also wir haben immer noch so einen ganz kleinen Fleck hier. Mit unserer, hier weiter, also unsere... Nehmen wir soweit erstmal Planken wieder. Wir müssen eigentlich noch ein bisschen nach da, weil hier ist die Strömung ganz krass mit den Sachen. Und wir gehen in die Strömung, können das Segel wieder hoch machen und können unsere Bratdings hier nehmen. Bisher läuft alles ganz gut. Ich frage mich immer noch, wie ich, wo haben wir die Dinger denn? Hier. Was kann ich damit machen? Vielleicht kann ich ja noch was herstellen, womit ich kann Abfalleimer machen. Wofür ist er eigentlich da?
Wirf deinen Abfall hier hinein, statt in den Ozean. Geht. Ja, also... Was können wir eigentlich jetzt hier noch machen, so? Greifst du an? Nee. Wir könnten eigentlich wieder mal eine Angel machen. Und wir können mal eine Angel machen. Aber was ist eigentlich mit noch einer neuen Waffe? Ja, eine Planke. Ja, wusste ich doch. Der greift wieder an. Vergiss es. Das schaffst du eh nicht. Wenn es sein muss, kill ich dich nochmal. So. Noch die Planke nehme ich mit. Ja, können wir unseren neuen Speer machen. Falls unser anderer kaputt geht. Gibt es eigentlich noch andere Sachen außer ein Holzspeer? Ja, 100 Pro, oder? Was auf jeden Fall gut wäre, wäre eine Angel. Oder vielleicht finden wir auch irgendwo einen Säbel. Eine Schatztruhe vielleicht. Und das brauchen wir noch. Das da. Hier haben wir bisher irgendwas drin noch. Da ist es wieder Plastik vorbei. Das braten wir wieder. Das kann ja nicht noch braten. Ah, wir haben noch genug Kartoffeln. Kartoffeln. Ja, schön. Wir haben 2 gegarte Rüben. Die sind anscheinend gegart und nicht gebraten. Mit diesem Plastik. Plastik. Ja. Was haben wir hier? Komm schon, ja, habe ich. Da ist die Insel mit dem Dicken. Jetzt schon wieder angreifen. Der Hai ist irgendwie aggressiver. Glaube ich. Der ist aggressiver als der vorherige. Ist neuer wahrscheinlich. Kann ich das mal haben? Ja? Der greift doch wieder an! Ne, greift er nicht. Erstmal wir dann nochmal hier. Was passiert, wenn wir gegen die Strömung hier, also da wo das lang geht mit den Items und so, dann müssten die ja schneller bei uns sein. Wenn wir kurz mal was fasst, dann sollten wir wieder ein bisschen was kriegen. Ich will eigentlich mal hier ein bisschen größer machen. Das ist ganz schön Spiel. Ah, hey, gehen wir gerade aus der Strömung raus, ja, oder? Wir müssen in die Strömung. Gehen ganz aus der Strömung raus. Kommen wir langsam auch mal in die Strömung. Ey, come on. Ist wahrscheinlich der Kater hier schon wieder. Warte mal kurz. Leute, ich muss kurz meinen Kater hier zurecht machen. Ist niemand. Okay. So, also da bin ich wieder. Hier war irgendwie kein Kater. Also halt unsere Katze nervt manchmal natürlich. Ne? Sind wir wieder an der Strömung? Ja. Ich würde sagen schon. Klar, Junge, lassen wir uns erstmal treiben. Gib mir. Danke. Und wir haben auch das. Sehr schön. Wir haben jetzt 5 von dem Holzzeug. Okay, das soll ich übergeben. Schon, was brauche ich? Ja,
Möwen. Ja, haut ab hier. Nerven. Oh, da muss wieder Planken drauf. Bratkartoffel, ja. Ist mal kurz das nochmal eine Mango, der gute Alte. Da ist hier eine Planke. Haben wir mal wieder genug für eine Erweiterung? Ja, haben wir. Wo? Hau mal einmal von meiner... Ey, Junge, du nervst. Der hat's kaputt gekriegt. Dieser Mistkerl, du. Muss wieder eins hier voll machen. Genau. So. Brauche ich wieder Plastik. Er nervt. Gewaltig. Was können wir eigentlich noch bauen hier? Wir können uns Türen bauen. Da brauche ich Nägel. Dann machen wir so eine. Oder ich kann mir sogar Wände machen. Hier mache ich mir eine Wand. Eine Ne, das ist eine Blattwand. Wir haben eine Blattwand. Ey, cool. Und das schon mal eingesammelt. Das mit. Ah, jetzt ist schon gut. Haben wir irgendwo noch. Da ist ein Fass, da kommt ein Fass. Weil die Möwen hier schon wieder angreifen. Ne, oder? Fass da vorne. Jo, komm schon. Wir kriegen. Okay, das ist irgendwie komisch. So, jetzt aber. Komm schon. Irgendwie. Ja! Ah, cool, dass wir uns... Was haben wir jetzt dieses Mal bekommen? Ein Plumpsklo! Ein Plumpsklo! Wo ist das Plumpsklo? Wo ist das? Oh, das brauchen wir, das Ding. Wir brauchen Plumpsklo. Plumpsklo ist gut. Plumpsklo können wir immer, keine Ahnung, unser Geschäft machen und okay, brauchen wir eigentlich gar nicht. Aber wir brauchen auf jeden Fall weitere Wände. Mache ich mir kurz mal so eine Wand. Kann ich mir auch Treppen nach oben bauen? Ja, hier sind Treppen. Oder? Ich hole mir kurz Nägel. Mal, kann ich? Ich brauche Holz mehr. Mensch. Ich brauche auch wieder mal das. Noch einmal Holz, bitte. Ja, schön. Mein Handy. Okay, warte mal. Irgendjemand hat mir hier wieder geschrieben. So. Warte mal. Guck ich mir gleich an. Gucken wir erstmal hier weiter. Das ist gerade wichtiger. Haben wir noch? Junge, die sind gerade angekommen und sofort wieder gegangen, weil ich gekommen bin. Alter, ist das eine große Insel! Und wir segeln gerade genau drauf zu, oder? Das ist eine riesige Insel gerade. Ey, da müssen wir hin. Hey, Segel setzen! So, das ist doch die Insel, wo wir schon mal waren, aber nicht geschafft haben hinzukommen. Oder? Vielleicht sind da ja nicht so Wildschweine oder Monster. Das wäre ganz schön, wenn das nicht... Achso, nein, das ist nur Wasser. Ich muss mein Inventar hier wieder sortieren. Das nervt. Nein, du gibst mir das jetzt. Inventar.
Alter, geht's gerade zur Sache hier. Aber wir haben hier schön gut was essen können. Mal wieder hier rein machen. Und dann hier auch am besten. Was haben wir denn hier noch so? Also wir können ja. Hier, das ganz Wichtiges. Nein, das ist wichtiger. Ja, richtig cool. Gehst du auch in die. Die geht doch gar nicht richtig in die Richtung. So, jetzt aber. Hör auf mit dem Blödsinn. Du kommst doch eh nicht. Jetzt. Hör auf. Mistl. Alter, sieht das cool aus. Ist ja ist ein großer Berg hier. Ich möchte kurz mal schlafen gehen. Genau. Und aufstehen. Die haben wieder eine Röhre schon wieder. Kann ich schon ernten? Ja, ich kann schon ernten. Also, was jetzt ist mit der Treppe? Braucht immer noch Holz. Müssen. Sie gehen in die falsche Richtung. Wir müssen dahin. Zu dem Bambus. Alter, das ist das Berg hier. Das sind die Berge groß. Und ich sehe aber nicht so einen komischen Phönix oder was es war. So ein Raubvogel, so einen dicken. So einen sehe ich zum Glück gerade nicht. Das ist gerade mal sehr gut, dass ich keinen davon sehe. So, dreh ich kurz mal. Jetzt, also so solltest du eigentlich nicht da dran gehen. Du solltest eigentlich einfach da lang. Ne, nicht da. Da. Geh mal an den Strand. Ich muss mal wieder einen Köder haben. Also kein Köder, Ding. Das. Ich habe ja keine Steine mehr jetzt. Ich habe nur einen. 2 Steine. Ich kann mir das gar nicht machen. Willst du schon wieder angreifen? Ne, mach doch nicht. Ah. Kannst du ein bisschen. A little bit. Besser irgendwie hier aus dieser komischen Lage rauskommen. Kann es sein, dass es den gar nicht juckt hier irgendwie? Ich sollte da. So. Kannst du mal dahin? Nun ist was an jetzt. Oh, ich kann da nicht. Hau ab hier! Ich kann gar nicht hier irgendwie das. Da halt hin. Ich werde zurückgetrieben. Oh. Oh nö. Jetzt gehen wir in die Felsen rein. Ja, das ist ja super. Bumm. Das ist jetzt blöd gelaufen. Öffnen. Und die Möwen schon wieder. Ja. Nee. So, essen wir kurz mal die Rübe und wir können eigentlich. Ja, 8 Kartoffeln, ja, schön. Ja, schon wieder essen. Nochmal essen. Dort kann drauf. Und ja. Damit will ich auch sagen, falls euch das Video gefallen hat, lasst ein Like und ein Abo da. Und tschüss.